Dankeschön, Bruder, für Jake, sein Leben. Dankeschön für das schöne Morgens mit der Jafs. Schöne Wara. Dat we gaan die niet één wordt zijn en van die heren wat u te ons reden was. Bid voor opene poorten dat u ons hot weg maakt. Die alle horgen wat u te zeggen hast, Vater, Gott, te ons vandaag. Bid je ergens die de macht wat hier willen stieren. Dat hij willen gebangen zijn. En dat in Jezus die noemen hier vrijheid is. En een vredelijke geen wordt. Dat we gaan de horgen van die voelen. Dankzij. Ik zie Jake. Met wijsheid en je valt zijn met de Heilige Geest. De reden kost wat God die aanlegt. Amen. Dank je. Goede Marius. Ja, ook welkom van mijn partij hier in deze kerk. Vrij en ans van iedereen die hier is. Als die hier aan de kerk komt, of als die niet is, val die welkom. Het is vandaag een beetje koud, zo ik kan zijn wie dan alle een beetje koud staat. En het is ja koud, niet zo? We alle aan het warm. En zo, wie vrij ans voor wat God van jou voor ons heeft. En hij heeft van jou een boet voor ons. En ik mag ons allen moeten merken, wel behartigen wat de Heer van jou te zeggen heeft voor ons. Voor ik in Thailand aanga, mocht ik eenmaal dat een beetje aanpassen wat Frans hier een beetje abnader. Während hij beten daar, hij redt van de regering. En krijgt dus die gezegd wordt, ik geloof, we kunnen werkelijk dankbaar zijn. Einmal waren aan de kerk, tijd nemen om te verdanken, te beten voor onze regering. En ook durch de werk. Ik geloof dat is buitengewoon wichtig. En we zijn het eerst in een nieuwe tijd. Gisteren was er weer een grote traf, een grote congres waar de president met al die gobernadores, alcaldes en senadores en wat allemaal eigenlijk had om einfach een meeting te maken, wo ook de andere kandidaten weer wat niet zijn als president neu komen en zo weer. En we geloven dat komt verder weg. En we vragen ons tot jou, maar ons president braucht onze ondersteuning, braucht ons gebed, damit hij kan arbeiten. En zo willen we dat niet vergeten. We niet bloß dan beten, wanneer het am schwansten is, maar we ook dan beten en danken, wanneer dat al best gelegd is. Zo, het zijn al meerdere maanden, oder al jaren, op een besonders de laatste tijd, heb ik me veel gedanken gemerkt over een thema. En dat gaat over wassen en vermeren. En ik zie zij zo gedreven, ik leg dat. Wanneer zaken wassen, wanneer zaken zich vermeren, wanneer dat verder weg komt, niet zo? En interessanterwijs, deze gedanken, die komen van hart. Ik sta ook zo is. En du wil we van jou een beetje nenkijken. God, zei me laatst, dit thema, wassen en vermeren, dat had hij niet bloos voor mij. Dat had hij voor allen. Zo daarin, dat is einfach een thema, wo ik me al maanden over gedanken gemerkt heb. Veel. En daarin valt het me leid van einfach een thema uit te merken aan dit. So, het thema van vandaag is wassen en vermeren. Waar moet zijn wat God zijn eigenschappen zijn. Een paar van God zijn eigenschappen over dit thema. God is niet een God die stilhoudt. God is immer aan de arbeid. God is creatief. Hij denkt zich zaken traag, denkt zich zaken uit. Hij zeeënt en hij merkt dat alles was en zich vermeert. Dit zijn een paar van Gods eigenschappen. En dat zijn we ganz van Anfang in de Bibel. En 1. Mose, Kapitel 1, Vers 28. Die waren vielleicht lachen, wenn ich das jetzt hier am Menschenvermehrung, die habe ich hier so ein Vers, zum sagen,
wie wir alle wissen, und vermehren. Aber ja, das ist kriegreich. So, wir mal den ersten Vers anschauen. 1. Mose, Kapitel 1, Vers 28. Und Gott sehen die und sieht. Bloß einmal diesen Satz. Und Gott sehen die. Das ist der Anfang. Ich meine, das ist nicht der Anfang von der Bibel, das ist nach 27 Verse ungefähr. Da passiert auch viel, wo Gott die Welt gemerkt hat, weil er alles gemerkt hat, weil er den Mensch gemerkt hat. Aber wenn er den Mensch gemerkt hat, dann sagt er, ich sehe ihn die. Krijgt so, als het maar ans. Wat einmal wir doen. Unsere Arbeit, die können wir sehen. Wir sind dort schuldig. Was einmal wir in unserer Hand dort zu sehen. So ist Gott. Gott seine Eigenschaft ist sehen. So war der Vers mal ganz lesen. Und Gott sehen da und sehen, möchte die Kinder haben und könnt über die ganze Erde vermehren und über die Erde regieren. Hier sind al zwei Dinge. Vermehren und regieren. Das geht Hand in Hand. Die sollen Macht haben über die Fisch und Meer, über die Vögel und die Luft und über alles, was auf dieser Erde lebt. So Gott hat uns die Macht gegeben, zu regieren. Wo dürfen wir über diese Erde regieren? Mit der Arbeit, was wir tun. Der eine, der regiert, der hat die Macht, war ein Part Erde, ich stehe formen. Der andere, der hat die Macht, war eine Maschine, die hat Wege reparieren, oder Wege merken. Der andere, der hat die Macht, war Wi-Fi-Antennas, der regiert, war dort. Der andere, die Bütsachen von Isa, oder von Halt, oder der andere, der regiert, der hat die Macht, während er eine Schule unterrichtet, als Lehrer. Nicht. Je meint, dass er nicht hat als über andere Menschen. Wenn es dort die Bibel an, dort sagen wir nicht. Wir sind nicht hier zum Regieren über andere Menschen. Aber er das, die Kinder lehren, die Kinder unterrichten, wo zu leben, damit sie können herrschen über diese Erde. So, wir haben alle und dort, in der Arbeit, wo wir sind, dort, was wir tun, haben wir, wir regieren. Und dann, wenn wir alle ein Platz auf dieser Welt regieren, dann irgendwann dann stimmt das, was Gott sagt. Vermiert ihn über die ganze Welt und er regiert über die ganze Welt. Und der Feind, was will der Feind? Als der Feind auch einer, der du einmal sehend und merkt, dass alles was und sich vermehrt, no, kriegt das Gegenteil. Der Teufel, der will, dass wir als Menschen fallen. Der will, dass wir fallen, dass wir stärken bleiben, dass wir fühl waren, dass wir mutlos waren, dass wir undauntig waren und zu Gott lassen, dass wir nicht mehr fruchtbar sind. Das ist, was der Teufel will. Uns bei den Punkten kriegen, wo wir abgeben und abhören mit fruchtbar sein. Wo steht es mit uns Leben? Gehen wir diese Eigenschaften von Gott heran? Oder lassen wir uns sehr beeinflussen von dort, was der Teufel will? Gott will, dass wir gesehen sind, dass wir wachsen, dass wir fruchtbar sind, dass wir uns vermehren. Das ist Gottes Plan. Wenn wir reden von vermehren oder wachsen und vermehren, dann können wir uns vielleicht fragen, hey, über was redest du nicht? Redest du über, dass Menschen sich vermehren, dass wir mal Babys haben? Oder redest du über Geld, dass das Geld sich kann vermehren? Oder redest du über, dass das Wort Gottes sich über diese Welt
verbreitet und sich vermehrt. Und mehr Menschen dort wird Gottes zu hören kriegen. Und dort in der Soul von jener Gottes Wasen. Warum von den 3 Sachen meinst du nicht? Ich meine alle 3 Sachen. Ich meine dort taub. Während das korrekt wird in 1. Mose Kapitel 1, Vers 28 abgenannt wird. Dort geht taub, dort geht Hand in Hand, dort ist ein Pack. Lass mal ein Beispiel. Da haben wir sagen, hier ist ein Jugendlicher, der verdient 5.000 Peso im Monat. 10 Jahre Luther hat er sich befreit und hat feiert Kenia. 5 Peso im Monat. Wo liegt ihm dort an? 5.000 Peso im Monat. Wo liegt ihm dort an? Ich möchte nicht mal zum England schreiben, nicht so? So, der braucht mehr. So, was braucht das? Vermehren. So, wenn eine Familie war und mehr Kinder kommen, dann braucht er auch mehr Geld, nicht so? Dann braucht er, dass das Geld sich auch vermehrt. Und so, da können wir kreativ sein. Können wir als Menschen denken, überlegen, wer sind, wo dauert das? Das Geld sich auch vermehrt. Das Geld hat Gott uns auf diese Welt gegeben. Ich weiß, wir als Menschen, wir sind manchmal so, wir wollen, was dort will wir kommen, aber wir wollen nicht diesen Anfang merken, den Prozess durchgehen, was für ein schwer ist. Für den Prozess, den wir dort kommen, ist nicht immer einfach. So ist ich während der Anbetungszeit gesagt wird, Dankeschön, dass wir nochmal durch schwierige Zeiten gehen, damit wir wachsen können. Dass das es Wirken auf dieser Welt schafft. Geistlich, finanziell. Wir gehen und wirken durch schwierige Zeiten, damit wir wachsen können. Ich kenne meine Frau, wie an deze tijd kalvat te bezorgen. Anders overs en anders mars, de maaltje en de koumaaltje. Dat is een daunt. Als het koud is, als het nach Zarat, als du de kou half uitgemaaltje hast en dan Zarat het en dan zet dat een op noodgereen de hoen. Dat heeft wat op zich. Dat is een afval. Maar dat is de proces om bij daar te komen. Ik kan niet voort denken, oké, nu waar ik me 50 Nelartje, ich habe ein Neujahr, nu waren wir mal verder weggegangen. No, das fängt bei das Kleine an. Mit das Kleine, was garantiert hat, kann wir sein, das zu vermehren. Mit diese 1000 Peso, mag ich dann sein, dass sich dort vermehrt. Das wird wahrscheinlich nicht mit 1 Million Peso anfangen. Das fängt mit das Kleine an. Und ich merke, anders Strike Mode, dass wir bereit sind, von klein an te vangen, dat een proces heeft om daar te komen. Dat is de weg, wo Gott Sachen eingeführt hat. Dat Sachen sich von klein vermehren können. Das kriegst du mit Kindern, mit Babys, meine Frau ist schwanger. Und dort kann es was Kinder zur Welt bringen. Der Freude fällt sich nicht immer gut. Das ist ein Prozess. 9 Monate, ein Buch, wo sag ich mal, fällt nur Kalkchen oder wo einfach anmachlich ist oder was immer, das kostet was. Das kommt nicht von selbst. Das ist nicht das Ferken gelehrt wird, bis von Hospital fahren Scheiben. Así no es la cosa. Das ist ein Prozess. Alles auf dieser Welt ist ein Prozess. Und wir müssen bereit sein, den Prozess durchzumerken. Sehen, Gott sehen uns am Anfang von alles.
Das erste ist zu sehen. So Gott hat uns gesegnet. Feil ich den Sehen, lebe ich an den Sehen, kriege ich den Sehen. Was muss ich tun? Am diesen Sehen, was Gott al 6000 Jahre drei uns geschickt hat, am den Sehen zu kriegen. Weil die Sehen, was Gott 6000 Jahre drei aber Menschen gelegt hat, das ist von der nach Kreuz geldig, aus 6000 Jahre drei. Wollt wir mal falsch lesen. Ich weiß nicht, wie ich kann den falsch. Matthäus Kapitel 6, Vers 33. Aber sieht dort erst nur Gott seine Recht und seine Gerechtigkeit. Das ist, was es braucht, um den Segen zu kriegen. Nur Gott seine Recht, nur seine Gerechtigkeit sichern. Heirat gehört. Nur Gott seine Recht, nur das Himmelrecht sichern und nur Gerechtigkeit. Wir können uns entscheiden, was wir als erstes merken, oder was für uns das Wichtigste ist im Leben. Ich merke ganz mal, dass wir uns entscheiden, dass erstes nur Gott seine Recht und seine Gerechtigkeit zu sichern. Wenn es das ist, was der auch merkt für den Segen von Gott. Ich merke ganz mal, als ganze Tag, weil wir immer Gott das erste sichern. Gott am ersten Platz haben in uns Leben. Das Geld, das sich vermehrt, das ist eigentlich wichtig. Aber das kann nicht den ersten Platz in unserem Leben haben. Weil wir Gott den ersten Platz geben. Weil wir das erste Gott sein Recht sichern. Kriegst du erst auch, ist noch ein Vers in 2. Petrus Kapitel 3, Vers 18. Wollen wir lesen? Nochmal 2. Petrus Kapitel 3, Vers 18. Aber was in Genut und an Erkenntnis an unseren Herrn und Heiland Jesus Christus. Er soll die Ehre in alle Ewigkeit haben. So, wenn wir Gott sichern, dann können wir wachsen. Weil wir bleiben wie wachsen, weil wir geistlich wachsen. Hier sind Menschen, die sind al 20 Jahre Christen. Die sind auch so, die sind 5 Jahre Christen. Oder 2 Jahre, oder 1 Jahr. Und dann, wo wir sind, und dann in welcher Etappe wir sind, weil wir wachsen, weil wir tonehmen ans geistliche Leben. Wir können nicht stumm bleiben. Letztens ein Mann, der denkt, er war Geld vermehren, aber das Mann sagt, wir können nicht stumm bleiben. Wenn wir glauben, dass wir stumm bleiben, dann gehen wir unter. Das muss bleiben, müssen sich vermehren. So ist es in das geistliche Leben. Wenn wir glauben, okay, nun sehe ich all 15 Jahre Christ, das nicht sicher weit gekommen, hier will ich mir das nicht möglich mehr, dann fangen wir an, unter zu tun. Dann fangen wir an, kalt zu werden. Und so wollen wir das nicht looten, weil wir nicht dauntig worden in das geistliche Leben. Wenn es dauntig worden, haben wir gehört, das, was der Teufel uns einprägen will. So wollen wir das nicht looten, weil wir wachsen. Weil wir wachsen in Genut, in einer Erkenntnis. Familie. Wenn wir hier so in der Kirche sind, fällt sich dort aus einer Familie? Das? Ja. Eine Person sagt ja. Amen. Familie. Das in den Vers, wie ich lesen, 1. Mose Kapitel 1, Vers 28. Dort von was er redet, und er redet von Kindern haben. Und ihr habt eine Familie. Und dort ist Schein. Familie in der Kirche, Familie im Haus, dort ist Schein. Dort lässt so Schmack, wenn all diese Kinder hier sind. Und dort darf ein Verlangen, mit so einer Kinder top zu sein. Dort ist ein Korridor, eine Wahl dort, eine Wahl Tidsbahn mit diesen Kindern. Dort ist so Schein. Dort ist, was Gott
ans eigen viert have. Wanneer du Familie sind, dat komt van God. En wel we dat genijten. Ik weet, eine Familie, du sind noch mal Schwierigkeiten. Aber das ist die erste Sache, wart, nach mal kommt die Schwierigkeiten am zu wasen. Und so wollen wir die Sachen mit Frieden annehmen. Wenn du einen schönen Tag hast, mit den Kindern, oder einen schwierigen Tag, wollen wir mit Frieden annehmen. Gott hat Familie eingesetzt und Gott legt sehr viel Druck auf Familie. Aber Gott, da kann das vielleicht anders sein, Gott leidt Families. Gott will Families. Wenn es zu Gott lässt, wenn wir meine Familie und deine Familie und alle ewigen Familien total, sind wir eine Familie mit Gott. Und das ist, was er will. So wir haben gesehen, dass Gott sehnt und Gott gleich Familie ist. Ich gehe ungefähr dort den Vers nur von 1. Mose Kapitel 1, Vers 28. Sehen, Familie, vermehren. Nächstes, finanzielle Leben. Macht über den Vers veel en über alles, wat op je krijgt. Dat is ik al zei. Gott hat uns die Macht gegeben. Nehmen wir den Territorium an. Da wir ans Port. Die Macht hat er uns gegeben. Da wir ans Port. Dem das Port, was er uns gegeben hat, was er uns anbefehlt hat, da wir das erreichen. Da wir das erreichen anwenden. Es ist mir mein Haus, mein Haus wichtig. Oder ist mir das down, wenn alles voll Garbage liegt. Es ist mir das wichtig, was Gott mir in meine Hände gegeben hat. Wenn es mir das, was er uns gegeben hat, kann wir arm verherrlichen. Ein finanziellen Leben. Das ist nicht ein Down. Was er uns gegeben hat. Was er mir einfach gegeben hat, oder 5 gegeben hat, oder 100. Dat is een down. Als hij mij een peise geeft, of 1000, maar dat wat ik heb, dat wat God mij in mijn handen gegeven heeft, dat wil hij dat ik dat vermeerderen doe. We gaan deze Geschichte in Matthäus Kapitel 24, Vers 23, oder bitte ich sage Matthäus Kapitel 24, wo das geht das ein Haar, der ja sein ein Arbeiter oder sein ein, Arbeiter sei, 5 Talent, oder kann ich sagen 5 Peso, den anderen 2, den anderen 1. Und wie weit denn bei der Geschichte geht? Der wird 5 gekriegt, der hat es vermehrt, hat es verdoppelt. Der wird 2 gekriegt, der hat es verdoppelt. Der wird 1 gekriegt, der hat es ungeschert, wenn er will dort nicht verlieren, nicht so? Und was sagt Gott dazu? Oder was sagt der Herr dazu? Today wird das vermehrt haben. Today wird 5 haben, der wird 2 haben. Was sagt Gott today? Du hast Geld getan. Du Geld und Treue knach. Einmal gedacht, dass wenn wir ans Geld vermehren, dann sind wir treu. Wenn wir das vermehren, dann sagt Gott, dann bist du ein guter und ein treuer Knecht. Und was sagt das noch? Du bist über wenig treu gewesen und ich war dir über viel Sachen. Go in Friede mit den Herrn mit. Ein anderer wird, der schickt den Messen im Himmel. So freut er sich, dass er das vermehrt hat. Wacht mal ein bisschen. Redet sich hier nicht über Goven, über jährliche Goven. Redet hier von den 5 Talenten, oder was immer wir das sagen will. Das redet von Geld, ja, man meint das nicht jährlich, die jährliche Goven, auch reich, stimmt. Auch du, einen jährlichen, hat der Herr ans Goven gegeben. Darf wir dich vermehren? Und das bringt jetzt uns bei dem nächsten Punkt. Das Reich Gottes mag sich auch vermehren hier auf dieser Erde. Welcher wir merken, dass das Reich Gottes sich nach vermehrt,
Gott hafft ja alles an, nicht so? Weil er hat uns hier auf diese Erde abgestellt, dann dort wie sein Wort bekannt machen. Wo David dort in Apostelgeschichte Kapitel 6, Vers 7 sagt dort, und dort Gottes Wort verbreitet sich. Und der Soul vom Jener, vorher mal lesen, dort Wort Gottes verbreitet sich. Und der Soul von Jener war in Jerusalem immer geraten. Dort kamen auch Priester zum Glauben. Das Wort Gottes verbreitet sich und der Soul von Jener war immer geraten. Das war's. Ich kann auch so sagen, der Soul von Jener in Bolivien war immer geraten. Und der Älteste und der Arms in den Kolonien kamen zum Glauben. Das ist, was wir wollen, ja? Das ist, wo wir nur streben tun. Dort Gottes Reich, das soll sich auch vermehren. Nicht bloß die Familie, nicht bloß Geld, auch das Reich Gottes. Das ist ja taub. Diese 3 Sachen, das ist ja taub. Das kann alle zugleich passieren. Nicht ich ein, dann das andere, dann vielleicht nach der Drei. No, das ist ja zugleich. Das ist ja taub, Hand an Hand. Das Reich Gottes mag sich vermehren. Das mag. Das kann nicht da bleiben. Das kann nicht bloß hier zwischen diesen Wegen bleiben. Das mag sich vermehren. Der Zoll mag wachsen. Das mag mehr werden. Wir machen mehr Menschen zum Glauben bringen. Das passiert in dem Alten Testament, das passiert in dem Neuen Testament, dass mehr Menschen Gott erleben. Wir sehen dort viel mehr im Neuen Testament als im Alten, aber dort ist die ganze Bibel passiert. Dass Menschen zu der Erkenntnis kommen, sie brauchen den Herrn. Dann wollen sie was erreichen wollen hier bei ihr. All diese großen, wichtigen Männer, die in der Bibel, aber in dem Alten Testament abgeschrieben sind. Ich kann reden von Abraham, von Simson, von David. Immer war kommt bei dem Punkt, ich brauche den Herrn. Ich brauche das Wort Gottes, dem Gott auf diese Erde leben. Und nicht bloß ich, das muss sich vermehren, das muss wachsen. Und ich weiß, das ist ein Ding, was in ihrem Leben viel passiert. Viele Menschen von hier, die fahren verken naar de kolonie en deel dat Wort Gottes met. Wie waren dat lang niet immer aan? Die zijn meine Jongens. Die fahren meine mal in de ergste kolonie. En wie waren dat niet mal aan? Maar die fahren. Wie sehen diese Jungs aus? Sie sollen nicht bloß allein fahren, sie sollen sich alles mitnehmen. Dus we zijn eigenlijk dat je even gouden porn, want de jongens mij alles top voor evangelisieren. Nou, zo waren ze al weiter, ja? Eso, ein Applaus. Ein Applaus hier. En ook niet bloß deze Jugendjongens, ook andere. Immer waren zijn de mensen die fahren naar de kolonie. Ik weet, sogar Businessmannen hier in diesem Raum. Die fahren met anderen met, die fahren zelfs, deel het Wort Gottes met in de kolonie. Dit is fundamental. Dit is de tweede punt, wat ik van jou abgenannt heb, over het wichtigste Menskrijk. Van het wichtigste. Ze treden, aber nicht treden, dat wenn ja wichtig ist, dat is einfach krank so wichtig. Als eine Familie, dat wir das Wort Gottes verbreiten. Und dat het dit zo toeneemt, dat het was. Dat het Reich Gottes wachsen kann. In Bolivien ist das so viel Arbeit, und wenn wir hier schwierig sind, dat je nach viele andere Länder, wo wir dann in Hand fahren, Wort Gottes
meddelen omdat de ziel van Jenja immer geraten wordt. Gewisse maanden terug, dan voerde ik en gewisse anderen van hier naar een kolonie, waar je nu was. En we waren meest bij de kolonie, meest bij de stad. We waren in de kolonie. Dan op eenmaal zagen we oh, dus een groep jonge jongens, een groep teenagers. Dan zei er einer, hey, Jake, dit is die arbeid hier. Oké. Hou we stil. En ik vang aan te reden. Dat is de groep jugend. En Gott sei Dank, hij wijst me graag met wat van die geschichte ik aanvangen zal, om deze jongens niche krijgen. En ze ik vertalen een geschichte wat ik persoonlijk erleefd heb. En deze jongens zijn weer nieuwsgierig en die willen meer weten. En die willen Bibelen. Dan gaan we in de Bibel, dan ging een groep jugend, teenagers, onder een boom en proeft als ze dat lezen kunnen. Während gewisse anderen bien fertig blijven. En ze willen meer horen. En ergens dan kom ik bij een punt waar ik hen vroeg, als zij al Jezus ooit noemen horen, of als zij dat nu willen willen. No, wie wel niet, no. Dan zei ik, oké, je had al gezegd dat je niet willen. Schijn goed, ik respect dat, maar du hier, du hast het niet gezegd. Willst du wel Jezus annehmen? Ja, ik wil. Prijs God. Dan beten we door. En hij noemt Jezus aan. En de meid van je bed braalt een van de andere jongens wat onder een boom Bibel lezen deed. Dat is dan mal auf, ja, de gaat naar de school, de weet niet meer wat er doet. Had al angst en dan zijn steht, niet zo? Ik bid wieder. Dat we hadden Amen gezegd. En dan zei ik zu deze jong, deze Entscheidung, wat du von dir getroffen hast, die kostet dein ganzes Leben lang een Denk houden. Von der Anfang in nie het leven en aan bij die. Voor je tot keinmal. Ik weet 8 jaar wat ik Jezus aanneem, en die is auf, en die best auf. Die best niet te jong. Laat de jongens zijn wat die willen, die best niet te jong. Deze Entscheidung kostet het leven lang. Met leven. En laat keinmal auf van dit. Houd dit en die. Blijf bij God. En weet je wat? We gaan dat door een paar beelden nog gestuurd worden naar de Center al. Jij zijn door een spel, waar ik dem krijg naar een Bibelvers wies. Dit is wat hier zei, schaftig gek. Dat wird ein Tauchecker, der nimmt nicht Jezus an, aber dort wo wir ein Spiel sein. Der Jung, der nimmt Jesus an. Hij wird schaftig, hij freut sich. Mit verfüllten Tränen, aber hij kriegt schaftig und hij freut sich. Für diese Entscheidung, die er getroffen hat. Weet je, meine Freunde, dit is ein Beispiel von wat het meint, dat Reich Gottes verbreiten. Dit is eine Person, wat zich entschieden heeft, bloß, der staat dat 4 Personen zich entscheiden, naar de kolonie te varen. Voor een zondagmiddag. Het heeft zich gelohnt. Und wo einer sich anstrengt, das meint bloß nichts. Don't wat ik alles abfahrt. Dat kan bloß bij een verbrek in het hart. Dat meint nichts. Zo valt het mij. Er wie ons allebei den zondag vermiddag. Ja. Zodat we hier niet weg. We horen wel thuis blijven, wo kein Mensch ons sagt. So verbreken fallen wir uns. Aber wir kommen zurück. Und hier einmal fragt der Jungs, hey, nach Ruhm für mich? Ja. Kann ich mit? Ja. Das wird
schwanzt für mich. Die Verbrechen steht von der Rück zu gehen und selbst wem gehen, das Blut Gottes mitteilen. Das wird das Schwanste, was ich dem Sünder tun kann. Aber das Wichtigste. Verken ist es so im Leben. Wie fallen an so? Das meint ihr nicht. Ich mache bloß einmal kämpfen mit meiner Sündheit. Das meint ihr nicht. Ich kämpfe, dass ich finanziell vorankommen will. Und das wird bloß nicht. Ich kämpfe und ich kämpfe. Und das ist nach mir, das ist so leicht, sich nach maglich merken. In diese Verbrechen steht. Ich weiß nicht woran. Man fällt an sich an selbst zu bejammern. Dann wird einer du maglich. Und das eklige nass. Zoveel dat einer bloß grülich war, erst danach rückzugehen, zum Evangelisieren, rückzugehen in den nächsten die Hand geben. Aber das braucht wie macht das tun. Nicht lange reist er ein Mann zu mir. Das ging am Geld. Aber das ist, und das Rekord ist in das geistliche Leben gleich so. Einmal sieht es so, das ist nicht der rechte Moment, um nicht anzufangen. Aber einmal ist es dann da der rechte Moment. Da macht wie Gott nur Frau. Heimat ist den Weg wiesen, was es dann da der rechte Moment ist. Und wenn es ist, dann können wir anvertrauen und glauben, dass er uns dann auch leiden wird in den Prozess. So, ich möchte uns das heute merken, weil wir den nächsten Stopp nehmen. Weil wir nicht lassen, dass der Teufel uns anmutig merkt. Dass der Teufel uns entdaunig merkt. Dass der Teufel uns was durchrichtet, wie uns mehr gespielt, mehr gerannt haben, mehr gespinnt haben. Und dass wir wollen abgeben. Dass wir viel waren. Und Christ kann nicht viel sein. Wenn du viel bist, sorry, dann bist du nicht Christ. Das wird es. Wir können nicht viel sein. Gott ist eine Arbeit. Immer. Und wenn wir Gott legnen, dann müssen wir auch arbeiten. Klar, müssen wir auch reiben. Kriegt es Gott? Er nimmt auch den 7. Tag zum Reiben. Ich komme mal ein Wirt zum Beten. Wunderbar, ich meine, wenn wir planen, dann haben wir keine Reibdag. Dan wir 7 Tage werk, dan doe je dan doen we 7 Tage werk in een rijven. Dat is een don't. Dat is goed, wanneer we den 7. Dag nemen te rijven. Dat is sehr goed. Maar eenmaal, je hebt dat nog met anders te doen. We breken een rijftijd. Maar rijven meint niet veel zijn. Rijven meint rijven, ruhig worden en dan waren arbeiden. Gott ist eine Arbeit und wir haben auch die Abgabe zu arbeiten. Damit sich das vermehrt, dass die Familie sich vermehrt, dass das finanzielle Leben sich vermehrt, dass das Reich Gottes sich vermehrt. Wir müssen uns vermehren. Wir können nicht bloß hoffen, ja, von dort und dort, wo ich so viel Geld kriege und dort wird mich Weg brauchen. Dort habe ich erfahren, was passiert. Wenn ich Geld in meine Hände kriege, was ich mir nicht selbst verdient habe. Das was ich so, dass einmal fahren mit Chocolates und Candy kaufen und dann so war ich. Aber wenn ich mein Geld selbst verdient habe, oh, dann war ich wahrscheinlich dort, wo ich bin, wo das mehr bringt. Und so wie Martin da nur sein, dass wir uns vermehren. Wir können an den schwansten Moment, wenn alles dicht da ist und alles sich verbrechen fällt, an den Moment uns übernehmen und Stopp zu nehmen, von das Ekel nach ruhig zu stoppen und gucken, wo wir dem Nächsten können, die Hand geben in den nächsten Haufen. Wir können erst dort war, um das dort sich dort vermehrt. Gott war uns den Weg wiesen, was wir tun sollen.
omdat wir uns vermehren. Solange wir uns an Gott holen, wird es schaffen. So, nochmal evaluieren, die Feierpunkte. Erstens, als de Segen Gottes, weil wir uns sicher merken, dass wir so leben, dass wir den Segen Gottes annehmen können, dass wir der aufmerken für den Segen Gottes. Links der Segen erst durch. Wenn wir dort noch leben, dann wollen wir den kriegen. Zweitens, weil wir viel Acht abgeben auf die Familie. Drittens, weil wir dort sein, dass das Geld sich vermehrt, links der Bruck wie. Nummer 4, weil wir dort sein, dass das Reich Gottes sich vermehrt. Dass mehr Menschen zum Glauben kommen, dass es der Soul von jener wachsen kann, so als es in Apostelgeschichte, Kapitel 6, Vers 7 sagt. Aber so wie das steht, ich möchte uns einladen, abzuschauen, weil wir nach Tod beten. Vater, wir danken dir für diesen Schein da. Wir danken dir, dass du ein Gott bist, wir uns sehen, und wir nicht kicken, dass Sachen sich vermehren. Du bist ein Gott, was das gleich, wenn du Wachstum hast, wenn das sich vermehrt, wenn wir kreativ sind. Help uns, dass wir auch können, das leben. Dass wir die ehren, dass wir die verherrlichen mit diesen Sachen. Help uns weise zu sein, wo wir in der Familie, in Negozio, und der Reich Gottes, wo wir Entscheidungen treffen können, oder wo wir den Dollar reinlegen können, dass es sich vermehrt, dass es wachsen kann. Oder wir brauchen immer Weisheit von dir. Du hast uns die Macht gegeben, um über diese Erde herrschen, um über diese Erde regieren, und halt wie well dort. Aber wir brauchen deine Hilfe. Gib uns Weisheit, damit wir das erreichen können, damit du durch unser Lebenskost verherrlicht werden. Wir danken dir, Herr, für diesen goldenen Sünder. Wir danken dir für den Segen, was du uns gegeben hast. Und wir sprechen den Segen über jeder einer von uns hier, von der Vermehrer. In Jesu Namen. Amen. Aber so wie das steht, wir können hier nachbleiben für Mate, für Tere, was immer, für Gemeinschaft. Und wenn du Gebete brauchst, hier waren wahrscheinlich Menschen stehen an der Seite, was hier für die beten, wenn du Gebete brauchst. Gottes Segen, hat einen schönen Sonntag.